dir das an, Schildi. Cloudsdale rückt näher. Das heißt, bald ist in Ponyville Winter. Das macht ihr super, meine lieben Ponys. Weitermachen. Diese Blätter müssen von den Bäumen runter. Wenn wir den Herbst losgeworden sind, dann heißt es Hallo Winter. Hab ich da etwa gerade ein Gähnen gesehen? Wie kannst du denn nur müde sein, wenn die allerspannendste Zeit des Jahres vor der Tür steht? Und vergiss nicht das Beste daran. Es ist unser erster gemeinsamer Winter. Komm schon, wach auf. Wenn diese Ponys erstmal die dicken Wolken mit den Schneeflocken geliefert haben, gibt es hier massig Schnee für unsere Extremschlittenfahrt. Und da drüben spielen wir Hufhockey ohne Schulter- und Hinterteilschutz. Es sieht doch alles gut aus, findest du nicht? Fast alles, würde ich sagen. Sieht Schildi deiner Meinung nach gesund aus? Na ja, er scheint sich heute etwas langsam zu bewegen. Ja, ziemlich, oder? Und er sieht auch etwas müde aus. Total. So wie eigentlich immer. Ja, da hast du wohl recht. Spaß und Spiel und etwas fürs Herz. Von allem ganz viel. Lieb und freundlich zueinander sein. Und obendrein gibt's Zauberei. Meine herrlichen Ponys, meine allerbesten Freunde seid ihr. Und? Ich glaube, dass sein Herzschlag vielleicht ein klitzekleines bisschen langsamer ist als gewöhnlich. Okay, dann gib ihm Vitamine oder sowas. Ich glaube nicht, dass er die braucht. Vielleicht bleiben wir immer zu lange wach oder lesen zu viele Daring-Do-Geschichten. Daran wird es auch nicht liegen. Aber was ist denn dann mit ihm? Gar nichts. Schildi ist kerngesund. Er hält bald seinen Winterschlaf. Du weißt schon, dass er kein Bär ist, oder? Wenn es draußen kalt wird und es weniger Nahrung gibt, halten viele Tiere Winterschlaf, um Energie zu sparen. Es ist ein wirklich langer Schlaf während des ganzen Winters. Im Frühling wachen sie wieder auf. Siehst du hier? Auch Schildkröten tun es. Wenn es Zeit ist, wird Schildi gehen und sich im Boden eingraben. Aber mach dir keine Sorgen. Er taucht wieder auf, sobald die Sonne im Frühling den Boden wieder aufwärmt. Komm schon, Schildkröten überwintern doch nicht. Mit diesem Bild hat sich ein Pony einen Scherz erlaubt. Das ist doch kein Scherz. Na, dann wird dein Buch eben lügen. Rainbow Dash. Schildi braucht seinen Winterschlaf. Es ist gut für ihn, genauso wie es gut für uns ist zu schlafen. Erzähl mal ruhig. Okay, danke. Komm mit, Schildi. Aber wo willst du denn hin? Ich will nur eine zweite Meinung einholen von einem echten Reptilienexperten. Ich hab's dir doch gesagt, Rainbow Dash. Ich bin ein Drache. Ach komm, ihr seid praktisch Zwillinge. Ich bin lilafarben. Aber wenn du keinen Winterschlaf hältst, warum dann Schildi? Weil er eine Schildkröte ist und ich bin ein Drache. Gleiche Familie, oder? Nein! Ich nehme das als Ja. Oh, hör zu, wenn Fluttershy sagt, Schildkröten überwintern, dann garantiere ich dir, dass Schildkröten überwintern. Ach, was weißt du denn schon? Du bist ein Drache. Kein Pony kennt dich so gut wie ich, Schildi. Alles, was du brauchst, ist etwas harte Arbeit, damit du wieder in Schwung kommst. Los, komm jetzt!
Dinger sind echt schwer. Vollgestopft mit Schneeflocken. Wir können uns auf eine super tolle Zeit im Schnee freuen, Schildi. Hey! Schildi! Oh, seht euch nur den süßen kleinen Schildi an. Ganz kuschelig, wuschelig macht er sich bereit, um zu überwinden. Sehe, du sagst dieses Wort. Welches denn? Kuschelig, wuschelig, Schildi, überwinden? Dieses Wort. Ich wollte nur sagen, wie... Wenn du gerade über... Du weißt schon, dieses Nickerchen-Dings als süß bezeichnen wolltest. Warum machst du es dann nicht? Irgendwo ganz weit weg. Was gibt's da zu glotzen? Pinkie Pie und ich haben uns gerade sehr gut unterhalten. Pass auf, Rainbow Dash. Wir wissen alle, dass du aufgebracht bist, weil Schildi... Sag nicht dieses Wort. Damit hat alles angefangen. Wir wissen, dass du wegen Schildi aufgebracht bist. Aber lass deine Wut nicht an deinen Freunden aus. Wer sagt denn hier, dass ich wütend bin? Ich bin doch überhaupt nicht wütend. Ich bin nicht verärgert, also bin ich auch nicht wütend. Sehe ich aus, als wäre ich wütend? Schildi, komm mit. Lass uns hier verschwinden. Du musst wach und quietschfidel sein. Nicht schläfrig und auch nicht schuppig. Was genau das ist, was du bist. Aber steh trotzdem auf. Du darfst nicht über... Du weißt schon, was ist denn mit all den tollen Dingen, die wir im Winter zusammen tun wollten? Wir wollten Schneeponys bauen und Schneeballschlachten machen, warmen Cidre am Kaminfeuer trinken. Willst du das plötzlich alles nicht mehr tun? Rainbow Dash, denk nach, denk! Schildi will nur überwintern, weil es so kalt ist, oder? Ich hätte es lieber, wenn er in der Wärme wach wäre, als dass er in der Kälte schläft. Ich muss einfach nur den Winter aufhalten. Also, wo sollen diese Wolken hin? Irgendwo an den Himmel natürlich. Aber hier ist doch überall Himmel. Jo, aber hier ist klarer Himmel. Aber da drüben ist noch viel klarerer Himmel. Das ist blauer Himmel. Mann, Augen auf! Blauer Himmel ist überall. Nein, nicht überall. Hier nur ein bisschen. Oh, Moment. Also, hier ist blauer Himmel und auch klarer Himmel. Was ist das dann? Klarer blauer Himmel. Hey, wo sind denn die Schäfchenwolken hin? Schäfchenwolken? Da drüben. Den Winter aufzuhalten ist fast ein Kinderspiel. Es gibt viele Träume, nicht alle werden wahr. Doch seit ich Schildi kenne, bin ich mir darüber klar. Der Winter muss raus aus Ponyville, diesmal zieht er nicht ein. Keine Angst, du bleibst bei mir, denn ich lass dich nicht allein. Und ich flieg, ja ich flieg hinauf ins zweite Himmelszelt. Und ich sorge dafür, dass unsere Freundschaft lange hält. Die Wolken werde ich vertreiben, dass nichts uns trennen kann. Ich mach es kuschelig warm für dich und der Winter fängt niemals an. Wetterponys, tut mir leid, ihr macht das Wetter jeden Tag. Leider muss ich euch hintergehen, weil ich Schildi gern mag. Den Winter lass ich nicht rein, ich fang die Wärme der Sonne ein. Für euch ist das sicher ärgerlich, doch ich brauch den Freund und er braucht mich. Ist es auch falsch, für mich ist es wichtig. Mein Freund wartet schon lang darauf. Ich mach doch nur dieses Wetter richtig. Und dabei hält mich kein Pony auf. Ich bring die Sonne dir zurück. Jage alle Wolken fort. Perfekt ist unser Glück. Und
Und ich flieg, ja, ich flieg hinauf ins weite Himmelszelt. Und ich sorge dafür, dass unsere Freundschaft lange hält. Die Wolken werd ich vertreiben, dass nichts uns trennen kann. Ich mach es kuschelig warm für dich und der Winter fängt niemals an. Hier kommt die nächste Ladung. Schieb die Wolken darüber. Für jeden Hufschritt zurück machen Sie drei Hufschritte vorwärts. Was kann ich denn nur tun? Cloudsdale, das ist es. Wenn ich den Winter in Ponyville nicht aufhalten kann, dann kann ich ihn vielleicht an der Quelle aufhalten. Mittagspause. Perfekt. Winterlabor. Wir sind drin, Schildi. Wir müssen nur rausfinden, wie wir dieses Ding abschalten können. Sollen wir die Schneeflocken verhindern? Oh, ich glaube, da fällt uns was Besseres ein. Warte hier. Wir könnten ja auch die Wolken verschwinden lassen, aber das würde nicht ausreichen. Ja, Volltreffer! Ganz ohne Wasser gibt es weder Wolken noch Schnee und auch keinen Winter! Ich tue das den Wetterponys ungern an, aber besondere Zeiten erfordern besondere Maßnahmen. Upsi! Dieses Rohr saß wohl ziemlich locker. Und das war's mit Winter. Futsch ist er. Celestia, passiert denn da oben? Macht euch bereit, Ponyfreundinnen! Der Winter scheint zu kommen! Ah!
Ist mit dir auch alles in Ordnung? Rainbow Dash, geht es dir gut? Nein. Klapp, klapp! Wie fühlst du dich, Rainbow Dash? Ach, ist mir gleich. Die Ärmste ist ja so traurig. Wir müssen doch irgendetwas tun. Ich weiß nicht, was wir tun können. Kopf hoch, Zuckerschnute. Du bist im Moment einfach nicht du selbst. Ach, ist mir gleich. Oh, wie kann ich mich taktvoll ausdrücken? Rainbow, du hast deinen Glanz verloren. Ich sage das echt ungern, aber naja, du bist jetzt ein Party-Muffin. Habt ihr mir nicht zugehört? Ich sagte, es ist mir gleich. Ich weiß ja nicht, ob ihr vorhattet, mich aufzumuntern oder was, aber es geht mir bestens. Lasst mich mit ihr reden. Rainbow Dash, dein Winter wird hundertprozentig haustierlos. Warum tust du ihr denn sowas an? Weil sie nie darüber hinwegkommt, wenn sie ihr Gefühl nicht mal rauslässt. Ist schon okay. Schildi ist in ein paar Monaten doch wieder bei dir. Monaten? Ich will nicht, dass er geht. Schon gut, schon gut. Na, na. Ganz toll gemacht, Fluttershy. Wie bringen wir sie dazu aufzuhören? Sie hört bestimmt gleich von selbst auf. Viel kann jetzt nicht mehr übrig sein. Fühlst du dich besser? Oh, du armes, armes Ding. Ich kann Fluttershy nicht weinen sehen. Oh. Es ist so herzzerreißend. Du auch? Nein, mir geht's gut. Hört mal zu, Ponys. Ich weiß, wie schwer es ist, sich zu verabschieden. Ich bin hauptsächlich traurig, weil du es nicht bist. Was? Ich? Was ist mit Applejack? Applejack weint im inneren Twilight. Stimmt schon. Ist gut, Fluttershy. Ist schon gut. Meint ihr, sie ist fertig oder legt sie noch mal los? Ich habe keine Ahnung. Rainbow Dash, geht's dir gut? Ja, ich denke schon. Ich fühle mich besser. Wirklich, es ist so. Danke, liebe Freundin. Ich weiß nicht, was ich ohne euch tun würde. Oder ihn. Oh, Schildi. Ich werde dich unheimlich vermissen. Dann starten wir mal mit Karacho in den Winter. Der Spaß fängt an. Yeeha! Könnten wir den Winter nicht jedes Jahr vermasseln? Das ist so viel weniger Arbeit. Ich glaube, das wäre für Rainbow Dash etwas zu viel. Die komplette Jahreszeit von Cloudsdale nach Ponyville zu bringen, war ziemlich harte Arbeit. Ich dachte, ihr wollt euch vielleicht auch von Schildi verabschieden. Er wird jetzt überwintern. Du benutzt das Wort! Oh, sie benutzt das Wort! Und wenn Schildi dann überwintert hat, schmeiße ich die größte Willkommensparty aller Zeiten! Oder warte, eine Willkommen-über-der-Erde-Party? Oder eine Frohes-Aufwachen-Party? Oder auch eine Es-wird-Zeit-Party? Und ich entwerfe ihm einen exklusiven Anzug für diese Gelegenheit, egal welche Party es wird. Schön, dass es dir wieder besser geht, Rainbow Dash. Ja, finde ich auch. Thank you.
Also, willst du das mit dem Winterschlaf wirklich durchziehen? Auf Wiedersehen, Schiri. Halt ein schönes Nickerchen. Auf Wiedersehen. Wir werden dich vermissen. Na, bereit für etwas Winterspaß? Ich wollte Schildi noch ein bisschen vorlesen. Der kleine Kerl kann ohne seine Gute-Nacht-Geschichte nicht gut einschlafen. Ich komme dann gleich zu euch.